Lang Nierendorf, Gemeinde Mönkhagen, im Kreis Stormann, Schleswig-Holstein. Lang Nierendorf, Wuban, Mönkhagen, Jungwand, Stormann, Jörlermann, Pity, Pity, Song, Pansi. Hier ist jetzt wenig los, weil parallel dazu eine Autobahn läuft. Die den gesamten Verkehr abnehmen. Patschubani, Womi, Lot, Jörl, Hova, Mitang Luang, Ludi, Dorf, Tangli. Da ist die Autobahn, da geht's. Bonan, Tigay, in Tangluang. So, jetzt wollen wir rechts abbiegen, gleich zum Zappen. Lot, Liao, Qua, Tam, Tang, Si, Hort, Wan, Zappen. Niemän Lang Nierendorf, Zubti.